Wir glauben, dass du ein ehrlicher Bruder bist, obwohl du ständig die Tabus verletzt. Wir sehen alles, aber wir handeln nicht sofort. Stattdessen beobachten, dann interessieren wir. Patriarch und Ungolvier haben dich verteidigt. Ich bin anderer Meinung. Du magst ehrlich sein, aber nicht dem Schläfer gegenüber. Du bist so rastisch, nervig und unerfahren. Obwohl die Fürstinnen dich sicher mögen, ihre Heresie, dieses gestörte Konzept vom Durchbruch und ihr sinnloses Gewinner über Hunger, die fürchtest du. Aber unsere absolute Wahrheit fürchtest du nicht, weil du nur an dich selbst hängst. Und wir können nicht darauf warten, dass du erleuchtet wirst. Blumen wirst. Das war's für heute. Purpur, Wut entbrannt, Farbe der Rächer und Propheten, Banner der Gerechten, Essenz des Blutes, Gewehre Macht deinem Krieger und Boten, mich, deinen Krieger und Boten, erinnere, die Schärfe meines Schwertes, meines Streis mit vernichtender Kraft, segne, Blut und Nerven von meines Gegners Kraft, schütze, führe die Schneide meines Schwertes, mein Ziel, erschlage. Musik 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 Smaragd, so schwer und zäh wie Teer, hüllender Schutz, undurchdringlicher Schild, Waage des Richters, gewähre deine Kraft dem ehrwürdigen Krieger. Mich, der ich den Hammer der Rache hob, erhöre. Teuflischen Plan des widerstehenden Heretikers, verirb, seine Verräterseele, chaotisch und krank, verbanne. Kur, Kur, guten Brand, Farbe der Rächer und Propheten, Banner der Gerechten, Essenz des Blutes, gewähre Macht deinem Krieger und Boten. Mich, deinen Krieger und Boten, erinnere. Die Schärfe meines Schwertes, meines Streis mit vernichtender Kraft, segne. Blut und Nerven vor meines Gegners Kraft, schütze. Führe die Schneide meines Schwertes, mein Ziel, erschlage. Bernstein Erfüllung der Wildheit Träger des Mahlstroms, Knochen zermahrendes Gelächter, Reiter des Vortex, öffne dich dem Erzen deines niedrigsten Dieners. Der gerechte Wille des Einen, der deinen Rat sucht, beachte ihn. Begegne Blut mit Blut, Tabu-Verletzer. Binde Zermalme sein Fleisch, verdrehe seinen Geist und schwäche ihn. Lösch deinen Durst, begrab ihn unter dem Stiefel und töte ihn. Binde Untertitelung des ZDF, 2020